Die Hidden Gems empfehlen dir Besuchende von der Fantasy Basel. Ich würde sagen, jeder, der Clair Obscur noch nicht gespielt hat, sollte definitiv mal das nachholen. Das ist immerhin unser Game of the Year. Dead as Disco. Early Access jetzt und super Game. Für die, die Kampfspiele mögen, aber auch Animes, Demon Slayer Hinokami Chronicles. Es ist nicht das perfekte Spiel, aber für das, was es ist, ist es schon gut. Immortals Fenyx Rising, ganz geiles Spiel. Einmal The Legend of Zelda Twilight Princess und sonst auch Sea of Stars. Clash of Clans ist sehr bekannt, aber trotzdem finde ich immer noch, macht Spaß. Yakuza, wir haben hier Kiryu und Goromi, absolut Banger. Sollte man unbedingt mal gespielt haben. Unbedingt Yakuza spielen. Dishonored. Dishonored 1, Dishonored 2, Death of the Outsider, alle DLCs. Wenn man auf Fantasy, Steampunk, Scheiße steht, ist das der Shit. Kann ich jedem empfehlen. Timeless.